2020 ist das Jahr der großen Schlagerjubiläen und wir feiern die großen Schlagerjubiläen mit einer großen Eurovision-Show und mit vielen großen Stars. Freuen Sie sich auf Howard Carpendale, Harpe Kerkeling, Michelle, Andy Ball, Pua, Giovanni Zarella und viele mehr. Das große Schlagerjubiläum. Am Samstagabend um 20.15 Uhr im Ersten. Untertitelung des ZDF, 2020